Jawohl. Und so wird es sein. Was denkt ihr? So, damit wir das aber jetzt verbinden können, ohne dass wir das hier zubinden, müssen wir sowohl in das obere wie auch das untere ein Loch drehen. Denn es soll hier eine ganz normale Holznagelverbindung rein und dementsprechend müssen wir uns jetzt noch mal ein bisschen anstrengen.